Bruxismus ist oft unbemerkt, kann jedoch gravierende Auswirkungen auf die Zahngesundheit haben. Die unbewusste Anspannung der Kiefermuskulatur führt nicht nur zu schmerzhaften Verspannungen, sondern auch zu übermäßigem Zahnverschleiß. Viele wissen nicht, wie häufig sie nachts die Zähne aufeinanderpressen oder knirschen. Es ist wichtig, diese Gewohnheit zu erkennen, um langfristige Schäden zu vermeiden. Die Behandlung von Bruxismus erfordert oft einen ganzheitlichen Ansatz. Zahnschienen können helfen, die Zähne zu schützen und die Muskulatur zu entspannen. Darüber hinaus sind Stressbewältigungsstrategien und regelmäßige Entspannungstechniken essentiell. Indem wir uns um unser Wohlbefinden kümmern, können wir nicht nur unsere Zähne, sondern auch unsere Lebensqualität nachhaltig verbessern.